mit dabei. Brauche aber auch nicht, er ist im Regelfall immer auf Rufweite in unserer Nähe. Und riechen Sie was, schnuppern Sie mal. Das ist Rizinus. Sie erinnern sich an den Film Die Zolltüten in den fliegenden Kisten? Das haben Sie jetzt gleich vor Augen. Dann einen donnernden Beifall von unseren schwedischen Fußballkameraden Michael Karlsson und Lenny Wolf. Dankeschön, Michael. That's the end of the show. Walter und der Vater von Christian So, jetzt zu einer weiteren Vorbeiflug-Information. The Royal Jordanian Falcons. Kick! Simultan! Gefällt Ihnen das? Den kriegen Jochen und ich noch nicht mal alleine hin. Und hier in Spiegelflug-Formation. Und die sogenannte Apache Road. The Royal Jordanian Falcons. Abstand der beiden ersten Maschinen etwa 6 bis 8 Meter. Werden sie umkreist auf ihrem Flugweg. Mit der sogenannten Apache Road. Best of Show. 3-mal waren sie schon bei. Und jetzt richten Sie mal Ihre Fotoapparate für den Concorde Break. Die Kameras sind scharf. Concorde Break, the Royal Jordanian Falcons. Ein Blumenstrauß an. So, Nummer 3, soeben gelandet, Nummer 4 im Moment im Aufsetzen inbegriffen. Jetzt wird die Stütze Hebel, Kumpelliegen und des Towers eingefahren. Genauso auf der Kurve. Das Feld wird schneller beschädigt. Also er hat jetzt wirklich alle Hände voll zu tun, dieses Flugzeug in Reise.
wollt wohl erstmal zur Tankstelle. Ja, und dann als nächstes auf jeden Fall mit Hipster-Dü. Schauen Sie sich das an, dieses klassische Jagdflugzeug, amerikanische Produktion aus dem Hause North American, die P-51D Mustang. Vor 4 Jahren hat uns Peter Teichmann mit seiner Curtiss P-40 Kitty Hawk besucht. In seiner schönsten Form soeben gestartet. Die Junkers Ju-52 mit 3x BMW 132 9-Zylinder Sternmotoren mit jeweils 600 PS. In Europa fliegen nur noch 2 Stück dieser OV-10 Bronco. Eine, die Sie gerade eben vor sich sehen, das ist die französische. Und eine haben wir noch in Belgien. Eine dritte wird bereits vorbereitet im Fliegermuseum in Schwenningen, im Oldtimer-Museum in Schwenningen. Wird bereits eine dritte fertig gemacht, und zwar von unseren belgischen Fliegerfreunden. Sie dürfen natürlich dem Alain auch winken. Er sieht sie jetzt bereits, hat ja die Haube schon geöffnet. Hat auch wohl. Knappe 500 km/h schnell. Jetzt. So, jetzt von links die Stärke. Die Nummer 4 im minimalen Langsamflug mit ausgefahrenen Klappen. Schauen Sie sich das mal an. Noch ein bisschen Gegenwind und das Ding fliegt rückwärts. Jo, A6M Zero. Das sieht aus wie ein Japaner, wie der Sub-Zero-Jäger A6M Zero, aber es ist es nicht. Es ist eine Art Kopie. Ursprungsmuster hier ist eine North American Harvard AT6, die leicht modifiziert, umgebaut wurde. Das Cockpit wurde leicht verlegt und auch das Seitenleitwerk verändert, so dass wir hier den Eindruck hätten, es wäre ein Zero-Jäger. Ist es aber nicht, aber trotzdem wunderschön hier vorgeflogen von der Amical Jean-Baptiste. Geflogenes Display. Dankeschön. So.
Maximalgeschwindigkeit dieses ehemaligen amerikanischen Bombers 443 km/h, angetrieben von zweimal Wright Earl 2692 Cyclone Sternmotoren mit jeweils 1700 PS. P38. Die als White One von Lefty Gardner in den USA für Luftrennen eingesetzt wurde. So, ganz kurz eine Suchmeldung, und zwar werden die Eltern gesucht des kleinen Maximilian, 2 Jahre alt, bekleidet mit einem blauen T-Shirt und blauen Sandalen. Die Eltern des 2-jährigen Maximilians möchten doch bitte ins Rotkreuz-Zentrum an der Motorflugschule kommen. Die Eltern des kleinen Maximilian. Ja, und der Raimund Riedmann lässt den Kasten auch ganz schön um die Ecke. Rollgeschwindigkeit von annähernd 180 Grad pro Sekunde im ganzen gesteuerten Fassroll. Ja, Ju-52 stark machen. Also nutzen Sie die Gelegenheit. Oder aber auch für Flüge mit der Antonov 1, 2 oder der Broussard. Doch wie gesagt, für den letzten Flug des heutigen Tages auf der Ju-52 Lerio 11, die in den Jahren 1913 bis 1919 beim schwedischen Militär in Betrieb war. Rauchunterstützung, zweimal rot, einmal weiß. Und schauen Sie mal, liebe Gäste, wenn Sie jetzt 3 Flugzeuge sehen, dann ist alles im grünen Bereich. Falls Sie mehr als 3 sehen, dann steigen Sie um auf Apfelschorle. Das Modell mit einem 170 Kubikzentimeter Vierzylinder Boxermotor. Eine Idee, da sagt der Jörg nachher mehr dazu, die 2003 hier auf der Hahnweide entstanden ist. Geniale Sache. Jetzt nochmal von rechts in der sogenannten Treppenformation. 3-mal Antonov 1, 2. Von 150 Meter, die da. Ich soll mein Programm über den Wald fliegen, in den Höhen. Er hat gesagt, okay, ich mach's wie immer. Er hatte wirklich Angst, er dürfte heute nicht mitspielen. Michael Carlsson, Blériot Flamand, beheimatet in Löbere. Und schauen Sie mal, wie die kleinen Räder unten in Schwingung versetzt werden. Ohne Bremse. Ohne lenkbaren Sporn, mit einem großen Drehmoment, mit diesem Umlaufmotor mit 50 PS. Und jetzt wird er eingefangen. Ja, nachdem sich Gunilla schon damit bemüht hat.